Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Fly Universe Video. Heute wieder mit den Load Chars. Und wie ihr sehen könnt, habe ich jetzt Buffs und kämpfe jetzt mit Auto-Attacks. Habe ich ja schon angekündigt, ab Level 30. Hat tatsächlich dann noch relativ lange gedauert, Level 30 zu erreichen. Tatsächlich noch 2 kurze Sessions. Und worüber ich letztes Mal auch gesprochen habe, war ja, ich habe jetzt hier auch keine Party großgezogen. Ja, lohnt sich auch nicht. Es ist nur so ein kurzes Level-Up machen vielleicht und ein paar Quest-Items farmen. Bei die Quest-Items sammeln geht es so schnell, und da sage ich auch noch gleich was zu. Auf jeden Fall ging es da letztes Mal hauptsächlich darum, dass ich dieses Projekt hier, dieses Side-Project, dieses ganz kleine Side-Project noch nicht richtig einschätzen konnte, wegen wie viel ich hier spielen würde und so. Und ich kann es jetzt immer noch nicht hundertprozentig genau sagen, aber zumindest hat sich jetzt so langsam ein kleiner Rhythmus etabliert. Circa alle 2 Tage. Immer an den Tagen, wo ich nicht ganz so viele Bosse töte, also momentan. Ich meine, das werde ich ja auch nicht für immer so machen. Spätestens bis FEC, dann wird sich da auch wieder einiges ändern. Ist ja nie glücklicherweise bei Fly Universe durch FEC und so. Flaming Stick, damn. Das ist eine gute Waffe für Magician. Also für Hot Air Magician. Damn. Ja, habe ich ja wie gesagt noch nicht einschätzen können, aber jetzt ist momentan so, für die nächste Zeit zumindest wahrscheinlich jeden zweiten Tag so knapp eine Stunde, 50 bis 60 Minuten maximal. Aber dadurch, dass es jeden zweiten Tag ist und nicht nur einmal die Woche, heißt es halt quasi effektiv bis zu 3 Stunden die Woche. Oder vielleicht sogar mal 4 Stunden, also abwechselnd, weil die Woche hat jetzt 7 Tage, geht sich also nicht aus mit alle 2 Tage. Ja, was schon gar nicht so schlecht ist. Klar erreicht man da jetzt nicht viel, wenn du dich hier kurz einloggst, dann fliegst du zu den nächsten Monster und dann tötest du 40 Minuten lang Monster. Ja, ich meine, macht mir jetzt natürlich nicht die riesen Fortschritte, das ist schon klar. Aber für mich reicht es, wie gesagt, weil bis FEC wäre hier, selbst wenn ich jetzt hier all meine Zeit rein investieren würde, bis FEC würde ich diese Chars nicht ready bekommen auf das Level, was ich wollen würde. Na gut, vielleicht schon, aber da müsste ich wirklich all meine Zeit hier reinstecken. Und da habe ich ehrlich gesagt eh keine Lust drauf. Weil, ja, ich finde das 1v1-Gameplay nicht so ultra spannend, nicht so ultra ansprechend. Zur kurzen Abwechslung ist es nicht schlecht, mal was anderes zu machen. Wie gesagt, diesen Low-Level-Merc mal auszuprobieren mit Skills, was ich noch nie gemacht hatte, hat ziemlich gut funktioniert. War ich tatsächlich Fan von. Und ab und zu meinem Low-Level, ja, ein bisschen was zu machen, ist auch cool. Aber, das Shredder ist einfach Hansis Sword. Ja, brauche jetzt nicht die ganze Zeit und ich denke, das haben wir alle schon oft genug gesehen. Plus FEC kommt ja sowieso bald, wo man ja auch wieder neu anfangen muss. Also hat man das ja dann auch nochmal intensivst dort. Und ich denke, von dem her passt das schon so, wenn man sich hier ab und zu so ein bisschen Zeit nimmt, ein bisschen im Low-Level chillt. Auf jeden Fall Progress macht, deswegen jetzt eben auch die Buffs. Also, wie gesagt, nur mit diesem Low-Level-Geplänkel, nur mit Skills und vor allem ohne Assisten, weil es dann einfach 2 Mercenaries sind, würde es auf Dauer nicht mehr so gut funktionieren. Spätestens ab Level 60 würde man da massiv Probleme bekommen, ohne Buffs. Und von dem her, ja, passt es schon so. Und ob diese Chars jemals irgendwie einsatzfähig sein werden für meine High-Level-Truppe, in die sie eigentlich reingeslottet werden sollen, kann ich nicht sagen. Das ist eigentlich schon irgendwann das Ziel. Aber ich sag mal so, wenn sie dann auch mal ein höheres Level haben, bin ich auch eher bereit, noch mehr Zeit zu investieren. Also weil im Low-Level, ich habe zwar gesagt, man macht jetzt nicht so riesige Fortschritte mit den 50 bis 60 Minuten alle 2 Tage. Stimmt aber auch nicht ganz, weil ich meine, selbst wenn ich jetzt nur 20 Minuten hier spiele, machst du ja trotzdem dann, keine Ahnung, 30%, 40% oder vielleicht sogar ein Level-Up, keine Ahnung, ich kann es gar nicht einschätzen. Auf jeden Fall, im Verhältnis ist es natürlich wenig Progress, beim Low-Level klar, aber an für sich reicht ja eigentlich so das Ziel, jedes Mal, wenn du hier online kommst, machst du ein Level-Up oder so gefühlt. Und das reicht ja dann eigentlich schon, weil ich meine, so ultra viele Level gibt es ja eigentlich gar nicht. Und spätestens dann, wenn du halt mal ja, in Astria angekommen bist, klar, es dauert dann, oder sagen wir, Darkon 3 reicht wahrscheinlich schon, dann ist es ja hier auch schon keine, in Anführungszeichen, komplette Zeitverschwendung mehr, weil du dann ja durch NPC-Drops und so trotzdem auch ein bisschen Kohle machst. Also es ist dann nicht mehr so dieses, wow, ich spiele jetzt hier eine Stunde und habe 100.000 Penya verdient, GG, sondern dann ist es halt zumindest irgendwie halbwegs sinnvoll. Und ja, mit Tower, wenn man den dann noch freigeschaltet hat, dann macht man zumindest jeden Tag die Tower-Dailies oder so. Hat man auf jeden Fall viele Möglichkeiten, wie sich das hier noch entwickeln kann und wie es dann weitergeht. Aber wie gesagt, für jetzt erstmal ein bisschen chilliger und irgendwann dann, vor allem nach dem FEC, kann man dann drüber nachdenken, ob man hier nicht noch ein bisschen mehr dann macht. Aber
ist halt echt schwierig bei Flive, die Zukunft zu predikten. Ich rechne jeden Tag damit, dass langsam Update-Teaser kommen könnten. Das letzte Update ist ja auch schon wieder eine Weile her. Bald 4 Monate. Ne, 5 Monate. Von dem her sollte da eigentlich irgendwann auch was kommen. Falls vor FEC noch ein Update kommt. Kann natürlich sein, dass auch keins kommt. Man weiß es nicht. Dann auch sowieso FEC spätestens in einem Monat oder 1,5 Monaten geht es dann langsam auch los mit den Infos, die kommen sollten, hoffentlich mit der Ankündigung. Außer es wird halt eine Änderung im zeitlichen Ablauf geben, dass der FEC quasi nicht startet oder wann anders startet oder so. All diese Dinge weiß man nicht und deswegen ist es so unfassbar schwierig zu planen. Und bis man diese Dinge weiß, erst dann kann man halt wieder festere Aussagen treffen, was man macht, wie man es macht, ob man es macht und so weiter. Genau. Aber ja, dann, wie gesagt, endlich mit Auto-Text, nicht mehr mit diesem Low-Level-Skills. Ja, geht gar nicht so gut ab, muss ich sagen. Ich weiß gar nicht, was meine Werte so sind. Eine Text-Speed, ja, schon ziemlich schlecht. Ich meine, 92% ist schon gut, aber 100 wäre natürlich besser. 81 Genauigkeit, das ist tatsächlich ziemlich gut, muss man sagen, für das Level. Aber ich habe halt auch das Combat Set plus 5 natürlich. Das ist sehr gut. Also ich meine, Combat Set, letztens hat auch jemand gefragt, warum eigentlich Combat Set bis Level 90? Wie kann es eigentlich sein, dass es kein besseres Set gibt? Und ja, es ist tatsächlich interessant, ne? Aber es ist wirklich so. Du hast kein besseres Set. Es gibt literally 15 Attack Speed, 10 Hitrate und 7 Crit-Rate. Das sind Mordswerte, vor allem im Low-Level. Ja. Und die anderen Sets danach, die geben entweder Attack Speed oder Fähigkeitsschaden, HP. Ja, die geben dir nichts. Ich meine, gut, so viel kommt ja auch gar nicht. 45, 60 und 75 bis 90. Also so viel sind es ja gar nicht. Es sind nur 3 Sets. Eins ist ein reines AOE-Set. Ja, eigentlich sind 2 AOE-Sets, kann man sagen. Und eins ist mehr so ein Off-Tank oder auch ein AOE. Also eigentlich sind es fast alles 3 AOE-Sets, kann man fast sagen, die danach kommen. Also es ist sicherlich ein bisschen weird, kann man schon drüber streiten. Also ein Set hätte man sagen können, sollte wahrscheinlich die gleichen Werte haben wie das hier. Aber ist halt nicht so und deswegen ist es halt, klar, von der Verteidigung her und so ist natürlich alles Trash, weil es ein Level 30er Set ist, kriegst halt übelst aufs Maul. Aber der Set-Effekt ist Bombe. Ja, also ich meine, klar, die Attack-Speed braucht man irgendwann nicht mehr, wenn man GT hat oder so. Wobei, selbst mit GT, ich meine, 15% Attack-Speed ist echt viel. Weiß gar nicht. Also manche Leute, die keine perfekten Buffs haben, im Low-Level, selbst mit GT, könnten sie wahrscheinlich Probleme haben mit 100% Attack-Speed ohne diese 15% Set-Effekt. Also, ja. Also schon ein ziemlich gutes Set auf jeden Fall. Und hat auf jeden Fall seinen Platz, sag ich mal, irgendwo verdient. Dass es so einen hohen Stellenwert hat und das, glaube ich, auch mit Abstand teuerste Low-Level-Set ist. Bei Serverstart ist es wahrscheinlich eher Wedge und Flurry. Aber außerhalb vom Serverstart müsste es ziemlich sicher Comet sein. Ja, und dann ist es halt so, mit den Quest-Items habe ich ja gerade schon angekündigt, angeteasert. Oh, ich habe sogar Comet Boots gedroppt, lustigerweise. Ey, gerade noch drüber geredet. Ja, Questies sammeln, ne? Das ist so, das sage ich jedes Mal, wenn ich mit diesem Char spiele, aber es ist auch wirklich für mich echt ungewohnt, weil ich habe natürlich am Anfang 2022 auch immer nur mit 2 Chars gespielt, allerdings nur für 3 Monate. Und ab da dann eigentlich immer nur mit mindestens 6 oder halt sogar 8 Chars. Und das muss man echt sagen, es ist, wenn man es nicht gewohnt ist, das ist echt crazy, wie schnell das geht. Und ich meine, klar, mir wurde jetzt noch gesagt, oh ja, du hast ja immer Party-Skills. Ja, aber ganz ehrlich, selbst ohne Party-Skills wird es schnell gehen. Ich meine, du levelst doch ja auch nicht ultra schnell. Und du brauchst halt im Low-Level halt nur, ich glaube, von denen braucht man jetzt 30, wenn mich nicht alles täuscht, oder? Ne, 35 gleich sogar. 40 bis 55 müsste sogar 35 sein. Auf jeden Fall geht das ultra schnell, diese Quest-Items zusammen. Und das ist halt richtig geil, weil wenn du das mal 8 nimmst, also mal 2, sind das dann 70 Quest-Items. Das heißt, im besten Fall wären es 70 Monster, wenn jedes eins droppen würde. Das passiert natürlich nicht. Aber mit Pi-Skills dann, ja, sonst gar nicht mal so viel mehr. Also vielleicht so 200 Mobs mit Pi-Skills, ohne dann vielleicht so 300, 350 vielleicht, so Pipapo, Pi mal Daumen. Und das geht halt echt schnell, ne? Mit 8 Chars ist das dann nochmal 4-mal so hoch. Das heißt, da hast du dann mindestens, ja, ich meine, wie gesagt, die 70 pro, also ist sowieso unrealistisch. Ja, da hast du eigentlich so Minimum 500 Mobs und ohne Pi-Skills, aber wenn du Pech hast, dann 1000 und dann bist du ja dann eigentlich schon so eine Stunde beschäftigt, Minimum, vielleicht sogar 2, selbst wenn du Pi-Skills hast. Na gut, 2 Stunden eher nicht, aber es ist schon heftig, ne? Also es macht auf jeden Fall, krasser Unterschied, ist auf jeden Fall mal eine andere Experience. Auch wenn es eine sehr kurze ist, aber
ja, besser, wie gesagt, als gar nichts. Also ich finde so Abwechslung eigentlich mal ganz erfrischend, weil sowas habe ich eigentlich auch noch nie wirklich gemacht. Ich bin eigentlich tatsächlich so, deswegen habe ich es auch noch nie gemacht, weil ich das eigentlich auch nicht so mag. Wer mich kennt, weiß eigentlich, also ich gehe immer lieber voll rein. So halbherzige Sachen mag ich eigentlich nicht. So Larifari, bisschen hier und da. Aber ich dachte, zur Abwechslung ist es eigentlich echt ganz cool gedacht. Und das ist eigentlich das Hauptproblem bei Flive, ja, wenn du eben so voll reingehst, es eben nicht Larifari machst, sondern halt 100% das machst, dann wird es halt schnell wieder langweilig, weil dann sieht man es jeden Tag für x Stunden, jedes Video, jedes Mal, wenn man über irgendwas redet, immer dieses eine Thema. Man wiederholt alles 10-mal und irgendwann gibt es dann sowieso keine Themen mehr, weil man alles schon eben 10-mal gesagt hat und dann weißt du sowieso nicht mehr, was du noch groß sagen sollst und dann hat man sich wieder dran gewöhnt und dann ist es schon nach spätestens 2 Wochen schon ein alter Hut wieder, weil es wieder nichts Neues mehr wirklich zu sagen und zu zeigen gibt. Und das ist halt immer das Problem bei Flive. Ich meine, dafür ist Flive halt auch einfach irgendwie, mein gut, das ist bei vielen Spielen so, muss man jetzt sagen, es ist nicht wirklich das Problem von Flive, also nicht das einzige Problem von Flive, beziehungsweise das alleinige Problem von Flive. Das ist generell so, wenn man sich an Sachen gewöhnt, dass sie dann nicht mehr so spannend sind. Ja, ist klar, aber ja, ist halt einfach die Natur der Sache. Und wenn man es halt wirklich nur so geprieselt, so leichte, alle 2 Tage kurze Sessions einbaut, dann bleibt es halt frischer. Weil dann gewöhnt man sich gar nicht wirklich dran, weil man sieht es immer nur kurz und man verpasst es vielleicht auch. Ja? Nicht jeder schaut jeden Stream und so, nicht jeder schaut jedes Video und dann hat man irgendwie immer noch so ein bisschen was nebenbei am Laufen. So habe ich das früher nie wirklich betrachtet. Man ändert ja seine Meinung auch. Ich meine, grundsätzlich bin ich zwar immer noch eher so, dass ich nicht so wirklich auf Larifari stehe und lieber All-In gehe. Sorry, dass ich die ganze Zeit Leertaste Fettfinger. Aber jetzt für dieses Projekt passt es einfach sehr gut. Und hier ist es eher wieder so, wie ich es vorher schon gesagt habe, hier habe ich tatsächlich momentan eigentlich nicht wirklich die Lust, 100% reinzugehen. Von dem her passt das so, wie es ist. Ja. Genau. Und ja, dann noch eine Frage, die im Stream noch kam, was vielleicht hier im Video noch interessant wäre, weil ich habe es, glaube ich, im letzten Video nicht gesagt. Der Name dieser Charakter, gut, der eine Char ist Tank Boy. Ich habe ja auch einen Char, der heißt Grind Boy. Fand ich sowieso überraschend, dass Tank Boy noch nicht vergeben war, weil das so ein generic Name ist. Für mich fast schon zu generic, also zu gewöhnlich. Aber war tatsächlich noch frei Tank Boy und ich meine, es ist halt ein Knight und meine Knights sind eher Tanks als was anderes momentan. Ich meine, selbst wenn es kein Tank ist, ist es ja egal, es ist ja sowieso nur ein Name. Wenn man sich anguckt, wie manche Chars in diesem Game heißt, dann ja, sollte man das wahrscheinlich nicht zu ernst nehmen. Ja, und das andere weiß ich gar nicht mehr, wie genau ich oder wieso genau ich den so genannt habe. Ich meine, ganz ehrlich, das war früher wahrscheinlich auch nicht wirklich gedacht, dass das hier mal ein richtiger Char wird. Aber ich hatte ihn einfach, er war auf dem richtigen Account und ich dachte mir, ja gut, warum nicht? Es ist ja eigentlich egal, wie der heißt. Und hat zumindest so eine eigene, keine Ahnung, individuelle, gewürzte Note, weil Bonus Mahones, also ich wüsste jetzt nicht, ob das irgendwo her ist, keine Ahnung. Vielleicht habe ich es mal irgendwo aufgeschnappt, das weiß ich nicht, ehrlich gesagt. Aber nicht, dass ich wüsste, ehrlich gesagt. Also ja, ob ich es mir jetzt wirklich selber ausgedacht habe, kann ich nicht sagen, wie gesagt. Das kann schon sein. Ich meine, man hört so viele Dinge im Leben. Kann sein, dass es schon mal irgendjemand anderes gesagt hat. Aber ja, es ist halt einfach so ein eigener Charname. Und ich mag eigentlich so tatsächlich so eigene Kreationen. Also, ich habe zwar auch Charakter, die nach Anime-Figuren oder so mal benannt waren oder sind. Ja, gebe ich zu. Aber die meisten meiner Charakter sind tatsächlich wirklich selber ausgedachte Namen. Der eine mal besser, der andere mal schlechter. Und davon bin ich eigentlich tatsächlich eher Fan, muss ich sagen. Also ich finde das immer cool, wenn man sich so seine eigenen Namen gibt und nicht einfach irgendwas kopiert von irgendwo. Muss jeder selber wissen. Also es ist jetzt keine Verurteilung von irgendjemandem. Wie gesagt, habe ich selber ja auch schon gemacht. Aber keine Ahnung, ich mag das eigentlich, wenn man sich so selber die Chars ausdenkt und dann immer so auch eine kleine Geschichte dazu erzählen kann. Ich meine, gut, die Geschichte ist dann, naja, habe ich mir selber ausgedacht. Aber wie man dann darauf gekommen ist und so, ist halt manchmal dann vielleicht doch ein bisschen interessanterer Gesprächsstoff. Oder manchmal auch nicht. Manchmal ist es auch einfach, ich meine, in dem Fall Bonus Mahones, da kann ich wirklich nichts zu sagen, weil ich habe es ehrlich gesagt vergessen, warum der so heißt. Bonus Mahones sage ich halt ab und zu. Nicht oft, selten, aber ich habe es schon ein paar Mal gesagt auf jeden Fall. In der Vergangenheit, in den letzten Jahren. Und ja, ich meine, es ist keine super interessante Geschichte, da gibt es bessere Geschichten. Wie gesagt, es muss ja nicht jeder Charname die krasse Story dahinter haben. Aber wenn halt hier und da mal die eigene Story dahinter steckt, ist es halt cooler, als wenn man einfach sagt, ja, du heißt Ruffy, weil es halt Ruffy aus One Piece ist.
spannend. Ja, also das meine ich halt quasi damit. Aber wie gesagt, es ist keine Verurteilung. Ich weiß, nicht jeder hat die Kreativität, nicht jeder hat die Muse. Und wenn man einfach ein Fan von irgendwas ist, dann nennt man sich halt so. Ist ja auch absolut nichts dabei. Sage ich ja auch gar nicht, dass das schlimm wäre. Ich sag nur, ich finde es cool, wenn man halt auch mal hier und da sein eigenes Ding durchzieht. Jo, und das war es eigentlich auch schon für heute. Weiß nicht, wann das Video hier kommt, könnte es sein, dass der Char im Livestream schon ein bisschen höheres Level dann hat. Ist immer schwierig mit der Planung. Probiere momentan auch ein bisschen mehr Freiraum zu schaffen. Ende des Monats wieder Steuererklärung machen. Richtig geil. Da habe ich immer das Ziel eigentlich, was ich nie schaffe, by the way, immer vorher ein paar Videos aufzunehmen, dass ich mir dann Wochenende sozusagen in Anführungszeichen frei nehmen kann. Aber mal schauen. Ich sehe gerade noch, ich habe sehr viele Mage-Waffen gedroppt. Wir können mal kurz gucken, ob eine mit Hot Air dabei ist. Aber tatsächlich nicht. Keine einzige mit überhaupt Skillerweckung. 1, 2, 3, 4, 5 Magierwaffen. Und keine einzige mit Skillerweckung. Das ist echt unlucky. Aber gut, dafür haben wir den Flaming Stick gedroppt. Ich weiß gar nicht, ob ich den schon habe. Ich glaube, den hebe ich mir auf. Wäre halt geil, wenn der noch Hot Air plus 15 hätte. Ich weiß gar nicht, ob Feuermeistern dann auch bedeutet, dass man kein Feuer plus 1 mehr drauf machen muss. Aber ich glaube ehrlich gesagt nicht. Hat er damit eigentlich nichts zu tun. Das heißt, das hier müsste die beste Mage-Waffe sein im Low-Level für Hot Air. Bei Feuermeistern plus 5, Int plus 4, es ist Level 30. Und ja, müsste dann eigentlich den meisten Damage geben, wenn man noch Feuer plus 1 und Hot Air 15 drauf macht. Aber das Skill erwecken wäre jetzt natürlich nicht so ultra klug, ne? Würde recht viel Ressourcen kosten. Für eine Waffe, die man maximal bis Level 60 tragen würde. Aber trotzdem, cooles Item. Cooler Drop und ich sag danke euch fürs Zuschauen. Ich würde mich auf jeden Fall selber ein Like, Kommentar, noch ein Abo von euch freuen. Und ich hoffe, dass wir uns auch im nächsten Live Universe Video wiedersehen. Wie gesagt, wenn ihr es im Livestream verfolgen wollt, ist das ganze Twitch-Link in der Videobeschreibung. Tägliche Livestreams auf Twitch. Jeden Tag live. Das müsst ihr euch mal reingeben. Jeden Tag live. Ich bekomme pünktlich als die U-Bahn. Bis dahin, macht's gut rein und ciao, ciao.